Brüderchen Vierbein von Eva Strittmatter. Es lebte einmal ein kleines Mädchen mit seiner Mutter in einer Hütte, das hatte nicht Bruder noch Schwester, und weil seine Mutter tagsüber ihrer Arbeit nachging, war das kleine Mädchen oft allein. Tag aus, Tag ein spielte es mit einem Kloben Holz, wickelte ihn in bunte Lappen und nannte ihn sein hölzernes Söhnchen. Eine alte Kiste und ein wenig Heu nahm es zum Bett für den Kloben. Das war sein Ein und Alles. Weil der Kloben aber so steif und stumm war, sang das Mädchen, wenn es ihn wiegte. Oft: Hölzernes Söhnchen mein, hätt ich ein Liebelein, zwei Gebein, vier Gebein, sollt es mein Bruder sein. Eines Tages, als das Mädchen mit dem Kloben ausging, fand es einen Kater, dem der Jäger den Pelz mit Schrotkörnern zerlöchert hatte. Das Mädchen redete freundlich mit dem Kater und streichelte ihn. Da lief der Kater dem Mädchen nach, lief durch Straßen und Gassen bis zum Hüttchen, in dem das Mädchen wohnte. Das Mädchen bekam vor Freude rote Bäckchen und fragte den Kater: Viergebein, willst du mein Bruder sein? Der Kater maunzte. Da verband das Mädchen dem Kater die Wunden so gut es konnte, gab ihm zu essen und zu trinken, setzte ihn zum Kloben in die Kiste und nannte ihn Brüderchen Vierbein. Als die Mutter von der Arbeit kam, schalt sie: Haben wir nicht Sorgen zu viel und Essen und Trinken zu wenig? Was soll uns ein Kater? Als sie aber sah, wie lieb das Mädchen den Kater hatte, und als sie hörte, dass es den Kater Brüderchen Vierbein nannte, tat der Mutter das einsame Kind leid. Sie ließ den Kater in ihrer Hütte wohnen und gab ihm von ihrem kargen Brot zu essen. Über eine Weile pochte eine dicke Frau ans Tor der Hütte und rief: Ihr habt meinen Kater gestohlen, gebt ihn heraus! Der Kater fauchte zornig, als er die Stimme seiner Herrin hörte. Das kleine Mädchen öffnete die Tür und sagte: Ich habe ihn gehegt, ich habe ihn gepflegt. Der Kater ist mir ein Bruder. Und der Kater schmiegte sich an das Mädchen. Die dicke Frau aber hörte nicht auf. Sie packte den Kater, doch der Kater zerkrallte ihr die Hand. Da steckte ihn die Frau in einen Sack und nahm ihn mit. Das Mädchen war wieder mit dem Kloben allein, und wenn es ihn wiegte, sang es: Hölzernes Söhnchen mein, hätt ich ein Lebelein, zwei Gebein, vier Gebein, sollt es mein Bruder sein. Eines Tages, als das Mädchen mit dem Kloben ausging, fand es einen großen Hund, der hatte seine Pfote in einem Torspalt geklemmt. Das Mädchen machte den Hund frei und streichelte ihn. Da lief der Hund dem Mädchen nach, lief durch die Straßen und Gassen bis zur Hütte. Das Mädchen bekam vor Freude rote Bäckchen und fragte den Hund: Viergebein, willst du mein Bruder sein? Der Hund bellte. Da gab das Mädchen dem Hund zu essen und zu trinken und nannte ihn Brüderchen Viergebein. Als die Mutter heimkam, schalt sie: Haben wir nicht Sorgen zu viel und Essen und Trinken zu wenig? Was soll uns ein Hund? Als sie aber sah, wie lieb das Mädchen den Hund hatte, und als sie hörte, dass es den Hund Brüderchen Vierbein nannte, tat ihr das einsame Kind leid. Sie ließ den Hund in ihrer Hütte wohnen und von ihrem kargen Brot essen. Über eine Weile pochte ein reicher Mann ans Tor und rief: Ihr habt meinen Hund gestohlen, gebt ihn heraus! Der Hund bellte böse, als er die Stimme seines Herrn hörte.
Das kleine Mädchen öffnete die Tür und sagte: Ich habe ihn gehegt, ich habe ihn gepflegt. Der Hund ist mir ein Bruder. Und der Hund schmiegte sich an das Mädchen. Doch der reiche Mann hörte nicht darauf und packte den Hund. Da zerbiss der Hund seinem Herrn die Hand. Der Herr aber schlang dem Hund eine Schnur um den Hals und zog ihn mit sich fort. Das Mädchen war wieder mit dem Kloben allein, und wenn es ihn wiegte, sang es: Hölzernes Söhnchen mein, hätt ich ein Liebelein, zwei Gebein, vier Gebein, sollt es mein Bruder sein. Eines Tages ging das Mädchen wieder mit dem Kloben aus. Da traf es ein kleines weißes Pferd. Das Pferd war seinem Herrn fortgelaufen, weil er es alle Tage schlug. Das Mädchen hatte ein einziges Zuckerstück, das gab es dem kleinen weißen Pferd. Da lief das Pferd dem Mädchen nach, durch Straßen und Gassen bis zum Hüttchen. Das Mädchen bekam vor Freude rote Bäckchen und fragte das Pferd: Viergebein, willst du mein Bruder sein? Das Pferd wirrte. Da nahm das Mädchen das kleine Pferd mit in die Hütte, gab ihm zu essen und zu trinken und nannte es Brüderchen Vierbein. Als die Mutter heimkam, schalt sie: Haben wir nicht Sorgen zu viel und Essen und Trinken zu wenig? Was soll uns ein Pferd? Als sie aber sah, wie lieb das Mädchen das kleine Pferd hatte, und als sie hörte, dass es das Pferd Brüderchen Vierbein nannte, tat ihr das einsame Kind leid. Sie ließ das Pferd in ihrer Hütte wohnen und von ihrem kargen Brot essen. Eines Tages aber pochte der böse Mann ans Tor, dem das weiße Pferd gehörte, und rief: Ihr habt mein Pferd gestohlen! Gebt es raus! Das Pferd schnaubte zornig, als es die Stimme seines Herrn hörte. Das kleine Mädchen öffnete die Tür und sagte: Ich habe es gehegt, ich habe es gepflegt. Das Pferd ist mein Bruder. Und das weiße Pferd wirrte freundlich dazu. Doch der böse Mann wollte nichts hören. Er packte das Pferd, da schlug das Pferd seinen Herrn. Der Herr aber nahm die Peitsche und trieb das Pferd fort. Da war das kleine Mädchen bitter traurig. Es weinte und weinte, die Augen taten ihm weh. Es wiegte sein hölzernes Söhnchen und sang: Drei Vierbein waren mein, bin wieder allein. Wie aber das Mädchen so sang, fielen seine Tränen, eine um die andere, auf das hölzerne Söhnchen herab. Und wie es immer heftiger weinte, begann sich das hölzerne Söhnchen zu regen. Es reckte und streckte sich, und im Nu wurde aus dem Kloben ein Knabe. Er sprang vom Arm des Mädchens und rief: Zweigebein, Viergebein, ich will dein Bruder sein. Das Mädchen bekam vor Freude Bäckchen wie ein Weihnachtsapfel, so rot. Es nahm das Brüderchen bei der Hand und rief mit ihm zur Mutter. Wie die Mutter den Knaben nur ansah, hatte sie ihn lieb. Sie sagte zu ihm: Mein Söhnchen. Und von Stund an war das kleine Mädchen nie mehr allein. Bis morgen.